Leute Der ist ja mal noch drin Den hol ich da mal weg Toll Den hol ich da mal weg So kann keiner spawnen Ja ich spring hier rüber, wenn da drüben schon ein Eingang ist Ist klar Ähm Ah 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 Jetzt ist Imex tot Sonst können wir ja keine spawnen Das ist blöd Kurz weg Leute kurz weg da Jetzt kann da keiner spawnen Mal kurz weg vom Hubschrauberplatz Vom Krankenhaus Weg da Stehen die immer noch hier und die Hubschrauber spawnen hier nicht Ja geh mal weg da Golf Jetzt kann da keiner spawnen Ja das wird nix Dann fahr ich wieder zum Hubschrauberplatz Ja fliegen sie noch mit dem Boden Schön beibehalten Schön beibehalten Die Stellung Ja Und da vorne Ne Nicht da Da Aber hier war auch einer Keine Ahnung wo So Gleich fliegen wir weiter Gleich holen wir uns einen Ähm Hubschrauber Oh Oh wer kommt da wieder mit dem Kampfschild an Das kann nicht wahr sein Klaro Komm raus da Das stört Okay Okay einer Du bist auch so ein Langweiler Geht ja gleich los Wenn wir jetzt mal hier endlich mal einen Cargo Kriegen Geht mal da vorne weg Sonst kann da keiner spawnen Ich will jetzt mal endlich nochmal einen kriegen Kannst ja auch aus die Lobby rausgehen Wenn dir das nicht gefällt Wenn dir das nicht gefällt Nutella Die Dich zwingt hier zu keiner So Lass mich da einsteigen Ich Hör mir den jetzt mal Für mich Kommen wir ja gar nicht mal voran Ah da ist noch einer So Die Keinen haben Steigen bei mir ein So Wer hat jetzt keinen Guck mal da vorne Wer hat Wer hat keinen Da vorne sind nur ein paar Leute Ich Ja komm her Da bist du denn da vorne Klaro Ja komm her Steig ein Der Ton ist weg Gut Der Ton ist weg von der Hubschrauberpropeller Ja jetzt holen wir uns ein Boot Und dann fliegt alle langsam zum großen Berg Mount Chilliard Da geht es dann hin Irgendwas hakt hier Ah Hälfte schlimm So Auf Zum Berg Mount Chilliard Ich hol mein Boot Da vorne ab Jetzt geht mein Propeller wieder Komisch Hat manchmal so Ticks Lass mich nur mal online Ja dann hol die ein Bin ja nicht dein Bimbo Bin ja nicht dein Bimbo Der andere Seite Ja So wer keinen hat der steigt bei jemand anderes ein Kann ja nicht ewig weiter suchen So So auf geht's So auf geht's Die Bote Die Bote ja Mit dem Boden Zum Mount Chilliard Mount Chilliard Für viele Für viele Wir verstehen uns Sind die meisten denn jetzt Die fliegen ja alle schon hin Aber erst in der Luft fliegen Noch nicht ablassen Die Bote Wir werden auf der Seite Wo das sehr steil ist Da werden wir sie dann ablassen Und dann einsteigen Ego Was meinst du mit Ego Ja dann seh ich da nix Schaffen wir das? Ja schaffen wir Kleine Bootsfahrt Kleine Bootsfahrt Durch die Luft Durch die Luft Kleine Bootsfahrt Durch die Luft Flieg mit dem Boot Durch die Luft Eine kleine Bootsfahrt Eine kleine Bootsfahrt Eine kleine Bootsfahrt Ich hab ne Idee Ich lass das Boot ab Dann steigst du In den Hubschrauber ein Und ich steig in dem Boot ein Dann nimmst du mich wieder auf Und dann lässt du mich fallen Aber nicht so hoch fallen lassen So ganz leicht nur Dass der Berg dann ganz steil runter geht Einer muss in mein Boot einsteigen Das wird lustig Sehr lustig Sowas hatten wir noch nie gehabt Und dann wird der Berg dann mit der Berg dann auch noch mehr und dann wird das